السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Von Zeit zu Zeit berichte ich über inspirierende Ereignisse, die Annahme von Ahmadiyyat durch verschiedene Mitglieder oder Freunde betreffen oder später nach der Annahme der Ahmadiyyat oder die Gnade, die Gott der Jamaat erweist auf verschiedene Weise und die dann und solche Ereignisse stärken den Glauben und solche Begebenheiten sollten Sie erwähnen und berichten. Sie sind auch interessant für unsere Kinder, auch für Jugendlichen und selbst unsere eigene Situation wird gestärkt und wir werden dazu angeregt, durch solche Begebenheiten uns selbst zu verbessern. Es gibt Ahmadi seit Geburt. Neue Ahmadis haben manchmal einen weitaus stärkeren Kontakt zu Allah, Beziehung zu Allah als geborene Ahmadis. Und neue Ahmadis sagen auch, dass durch solche Begebenheiten und Ereignisse ihre Glauben gestärkt werden. Aber gleichzeitig, es gibt auch solche Leute, die in den westlichen Staaten leben oder solche, die sich als für gebildet halten und entwickelt, fortgeschritten halten. Sie kommen zwar aus Pakistan, aber sie sind sie werden so angezogen von der Weltlichkeit, dass sie Gott keine Aufmerksamkeit schenken oder nicht in der Weise Gott Aufmerksamkeit schenken, wie es die Pflicht eines Ahmadis sein sollte und wie es auch gehört. Der verheißene Messias, der Glaube in den verheißenen Messias al-Islam und das Treugelübde ihm gegenüber verpflichtet uns auch zu einem solchen Verhalten, dass wir Gott Aufmerksamkeit schenken. Aber
sie sind nicht aufmerksam in dieser Hinsicht, oder wenn sie aufmerksam sind, dann sind sie so gering, dass es fast gar nichts ist. Sie sind nachlässig in der Erfüllung religiöser Pflichten. Sie nicht über ihre Situation, über ihren Zustand denken sie nach. Wenn neue Ahmadis über ihre Erlebnisse berichten, die zum spirituellen Fortschritt beitragen, dann heben sie den Einwand, solche Begebenheiten und Erlebnisse, die über den Glauben, warum passieren sie nur mit den Menschen in Afrika oder Asien? Warum passiert das nicht mit den Menschen in Europa? Warum werden sie nicht, erhalten sie Wahrträume oder werden sie durch die Lektüre religiöser Bücher geleitet? Es ist so, solche in Europa, die aufmerksam sind, sie sehen auch Zeichen. Ihre Glauben werden auch gestärkt und von Gott. In Großbritannien gibt es viele neu beigetretene, neu Mobile, die hier hiesige Bürger sind, die seit langem beigetreten sind und jeden Tag nehmen sie zu an ihrem Glauben, oder auch solche, die seit kurzer Zeit Mitglied sind. Und sie haben Erlebnisse, die verwunderlich sind. Sie sind vollkommen überzeugt von der Existenz Gottes und ihre Erlebnisse und die Wahrheit der Jamaat wird ihnen klar. Und ihre Beziehung zum Khilafat nimmt an Aufrichtigkeit zu, und es sind auch Männer und Frauen darunter. Bei Versammlungen und Veranstaltungen berichten sie selbst von ihren Erlebnissen, die sehr inspirierend sind. Wie auch immer, in den westlichen Ländern gibt es auch solche, die dem Glauben Aufmerksamkeit schenken. Sie sehen die Zeichen Gottes und die Wahrheit wird ihnen offenbart, und es gibt auch solche, die zwar die Ahmadiyyat nicht annehmen, aber ihnen wird die Überlegenheit und Größe des Islams offenbar durch die Ahmadiyyat, und es gibt viele Begebenheiten, die ich nach meinen Besuchen in verschiedenen Ländern oder nach Veranstaltungen schildere. Gott leitet den, der sich zu Gott begibt. Wenn der Mensch in Weltlichkeit verwickelt ist und versunken ist und wenn er keinen Bezug zum Glauben und zu Gott hat, wenn er fest entschlossen ist, sein Leben im Jenseits zu zerstören, denn Gott kümmert sich auch nicht um solche Menschen und sie werden nicht geleitet und sie werden der Leitung beraubt. Die Geschichte der Propheten zeigt uns, dass diejenigen, die auf den Glauben aufmerksam sind, das sind meistens schwache und arme Menschen. Und
Sie haben die Furcht, also Gottesfurcht, und die Mächtigen der Welt, wie es auch im Koran geschildert wird, sagen zu den Propheten: Wer seid ihr, die an euch glauben? Das sind doch sie erscheinen uns als niedrig stehend, unten stehend. Die Weltlichen sind sehr arrogant und hochmütig und haben keine Zeit wegen ihrer weltlichen Verwicklungen. Und die Mehrheit in Europa, im Westen, sind bereits atheistisch. Die sind überwiegend atheistisch. Sie glauben nicht an Gott. Deswegen, wenn sie sich nicht um Gott kümmern, dann kümmert sich Gott auch nicht um sie. Der verheißene Messias al-Islam schreibt über die weltlichen Menschen. In der Surah Asr sagt Allah, wie das Leben von Ungläubigen und Gläubigen sein wird. Und das Leben der Ungläubigen ist wie das Leben des Vieh, die nur essen und trinken und ihren Gelüsten nachgehen. Sie leben nur für Essen und Trinken. Aber schaut, ein Ochse, der sein Fressen zu sich nimmt, aber bei der Arbeit, bei der Landwirtschaft dann nichts tut. Es wurden noch Pferde eingesetzt. Was wird das zur Folge haben? Der Landwirt wird ihn verkaufen an den Schlächter, an den Metzger. Genauso ergeht es denjenigen, die sich nicht um Gottes Gebote kümmern und ihr Leben in schlechten Praktiken verbringen. Es heißt im Koran, warum soll mein Gott sich um euch kümmern, wenn ihr nicht ihn anruft, zu ihm betet? Also die Menschen, die ihm zuneigen, um die kümmert sich Gott. Der verheißene Messias Islam sagt, Wahrhaftigkeit ist was Großes. Ohne sie kann man nicht die Vollkommenheit an der Tugendhaftigkeit erreichen. Der Mensch gibt nicht seine Vorgehensweise, seine Praxis auf. Das heißt im Koran, وَالَّذِينَ جَاهِدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, der in Gott sich bestrebt ist Gott zu erreichen oder Gottes Glauben zu erreichen, der wird geleitet von Gott zu den Wegen Gottes. Und ihr Glaube wird gestärkt. Es gibt Menschen, sie sind tugendhaft und deswegen erweist Gott ihnen seine Huld. Und diese Begebenheiten, das sind Begebenheiten von solchen Menschen, die bemüht sind, irgendwie den wahren Weg zu finden. Es gibt auch solche, die wegen einer guten Tat eine besondere Gnade von Gott erreichen und Gott leitet sie des Weges.
Es gibt Beispiele für den Fortschritt an Aufrichtigkeit oder spirituelle Entwicklung. Aus Burkina Faso schreibt Amisa, in einem Dorf ging ein Missionar und nach dem Tabligh wollte er also die Leute zum Bett auffordern, nur eine alte Frau, eine Greisin wollte Bett ablegen und 15 Kilometer entfernt ist unsere Moschee. Wenn Sie Informationen über die Jamaat brauchen, dann können Sie dorthin gehen und dort können Sie auch Freitagsgebet verrichten. Also die Dame hat Bett gemacht. Maulvi Sahib sagt, wegen des Regens, der Weg zwischen der Moschee und dem Dorf war voll Wasser, voll Matsch. Und diese Frau hat Beit gemacht und jeden Freitag nimmt sie ihren Gebetsteppich und versucht in die Moschee zu kommen. Und weil das viel Wasser war wegen des Regens und deswegen konnte sie nicht bis zur Moschee. Und deswegen, wo sie war, da hat sie ihren Gebetsteppich ausgebreitet und angefangen zu beten. Und nach ihrem Gebet wurde das Wasser weniger. Und sie hat das selbst berichtet. Und es war ihre Überzeugung. Und sie hat das berichtet. Und Muallim Sahib, also der Lehrer, hat die Leute darüber informiert, dass diejenige, die die Wahrheit gesucht hat, Gott hat ihr Gnade erwiesen. Sie ging jeden Freitag zur Moschee, aber konnte nicht die Moschee erreichen wegen dieses vielen Wassers. Aber es ist ihre Aufrichtigkeit, als er darüber berichtete, die anderen, die mit ihr verwandt waren, also 30 weitere haben dann Beit gemacht und so hat Gott sie geleitet. Es gibt Leute, die durch Träume geleitet werden zur Ahmadiyyat. Aus Frankreich eine Dame berichtet, Frau Asia, sie hat Beit gemacht. Sie sagt, ich möchte die Details über mein Beit deswegen berichten, dass vielleicht freuen Sie sich darüber und dann können Sie mich in Ihre Jamaat aufnehmen. Im Internet habe ich neue Sender gesucht und ich habe Hawar Mubashir gefunden, Arabisch MTA, und dort habe ich Leute gefunden, die überzeugt waren und auf angemessene Weise ihre Punkte auf sehr interessante und schöne Weise darlegten. Und sie hatte einen Traum gesehen, dass sie am Brunnen steht und die Mauer des Brunnens angefasst hat mit ihren Händen. Und dann hat sie vier Vögel gesehen, verschiedenfarbig. Und sie hat den Traum nicht verstanden, aber später wurde es ihr klar, das sind diese Mitglieder der Ahwar. Ich wusste nicht, dass die Jamaat, der Gründer der Jamaat beansprucht, Messias und Mahdi zu sein. Und dann habe ich beschlossen, die Bücher des festen Messias zu lesen, und ich habe darin nichts gefunden, was entgegen dem Islam stünde. Und ich habe gesehen, dass
er ein Held ist, der den Islam und den heiligen Propheten verteidigt. Und dann machte ich Istikhara, also bat Gott um Leitung, und 2 Tage später sagte mir eine Verwandte, dass sie im Traum gesehen hat, dass sie beide, die Freundin, sie gehen in ein besonderes Zimmer und ein lichterfülltes Zimmer und sie meinte, dieses lichterfüllte Zimmer ist die Jamaat und ich sollte dann in die Jamaat eintreten. Und eine weitere Dame, Frau Mida, sie sagt, ich möchte Details über meine Beit berichten. 2010 lernte ich die Jamaat kennen und trat in die Jamaat ein. Ich habe gesehen, dass mein Ehemann sehr gerne MTA schaute und ich schaute auch MTA in seiner Abwesenheit und der Mann sagte, sie soll Beit machen, aber sie sagte, ich kann diese Verantwortung nicht übernehmen. Und dann hat sie einen Film über Dajjal gesehen von der Jamaat und das fand sie sehr überzeugend. Und sie hat angefangen, regelmäßig Tahajjud zu beten. An einem Tag kam Ode Sahib und ich machte dann Beit. Und dann meine Töchter haben auch Beit gemacht. Und wir haben über Islam uns ausgetauscht und herausgefunden, dass Ahmadiyyat der wahre Islam ist. An dem Tag, an dem ich Beit machte, habe ich im Traum gesehen, dass ich die Verse von Surah Al-Kahf rezitiere. Und ich war dann überzeugt, dass Gott uns bewahren wird vor dem Übel des Dajjal. Und Gott hat uns den Glauben geschenkt und ich bin dankbar dafür. Also, die Damen schreiben hier über ihre Erlebnisse und es gibt Begebenheiten über Gründung neuer Jamaats. Ein Herr aus Benin schreibt, dort gingen wir zum Tabligh und einer sagte, dass Leute außerhalb des Dorfes sind, deshalb kommen sie am Freitag, deshalb gingen wir am Freitag nochmals. Er betete 2 Nawafil in der Moschee und mit Erlaubnis von Imam und Komitee hat er angefangen, Tabligh zu machen und die Leute haben Allahu Akbar gerufen während der Rede und als die Rede zu Ende ging, der Herr des Komitees sagte, ich bin als Muslim geboren, aber bis heute habe ich eine solche Interpretation des Surah Al-Fatiha nicht gehört. Ich beglückwünsche alle und wir akzeptieren die Jamaat, nehmen die Jamaat an und treten in die Jamaat ein. Und sie haben so kam noch eine Jamaat zustande in diesem Dorf. Es wird geschrieben, der Mullah zeigte sehr viel Reaktion im Dorf und es wurde angerufen, sie sollten dieses Dorf nicht aufsuchen. Ein Lehrer der Jamaat ging und bat die Khuddam an der Ijtama teilzunehmen und der Mullah verbot es ihnen, aber Ahmadi Khuddam haben an der Ijtama teilgenommen und haben den Mullah abgelehnt und auf diese Weise werden neue Jamaats gegründet. Es gibt eine weitere Begebenheit über die Gründung von einer neuen Jamaat.
ein Herr schreibt, durch die Gnade Allahs gibt es eine neue Jamaat in Same District. Dort gab es noch kein Ahmadi. Wir haben da mehrfach besucht und haben Flugblätter verteilt und Zeitungen verteilt. Das Volk führte dazu, dass Leute angefangen haben, Beit zu machen, in die Jamaat einzutreten, und heute ist auch eine Jamaat entstanden. Und sie bauen jetzt Ziegelsteine für die Moschee. Aber gleichzeitig gab es Verfolgung von der anderen Seite, von der Gegnerseite. Und die Leute haben angefangen, falsche Sachen über die Jamaat zu verbreiten. Und es gab eine Debatte dann im Dorf, und die Mullahs wurden dazu eingeladen, offen über die Themen zu reden. Und es fand eine Debatte statt. Aber keiner der Sunnis kam zu dieser Debatte. Also die Menschen haben gesehen, dass diese Mullahs nur Unruhe stiften. Auf verschiedene Weise sorgt Allah für die Leitung, für die Menschen, die dem Glauben zuneigen. Es wird berichtet, in einem Dorf gab es viele Baits. Dort gab es eine Moschee aus Lehm, und dort wurde ein Lehrer eingesetzt, und ein Nicht-Ahmadi Mullah hat angefangen, Unruhe zu stiften, hat bei der Jumma die Leute aufgewiegelt, und die Leute haben nicht auf ihn gehört. Und er hat selbst eine Moschee aufgebaut, und und er hat gesagt, dass keiner würde die Moschee der Ahmadis besuchen. Aber es passierte das Gegenteil. Keiner ging in seine Moschee, und die Moschee der Jamaat wird rege besucht. Teilweise sind das bis zu 250 Betende anwesend in der Moschee. Der Muballigh aus Benin schreibt, in einem Dorf gab es 200 Baits, und in diesem Dorf findet auch Tabirti-Klasse statt, Tabirti-Seminar, und eine Tochter eines Ahmadis wurde sehr krank. Als ich das Dorf besuchte, der Präsident sagte, beten Sie und schreiben Sie auf an Hazur für Gebete. Also habe ich geschrieben, und er hat auch mir geschrieben, als er am nächsten Tag dorthin ging, sagten die Leute gesagt, dass das Mädchen aufgehört hatte zu sprechen und sich zu bewegen. Und man hat sie auch ins Krankenhaus gebracht. Und ein Heiliger oder ein Mullah hat über sie gebetet und dafür viel Geld genommen, und auch ein Vieh. Also dann brachten sie das Mädchen zu seinem Vater. Der Vater bat die Jamaat um Gebete und schrieb auch mehr, und einen Tag danach und bis zum Abend war sie frei von ihrer Krankheit, und keiner konnte denken, dass sie überleben würde, aber das ist auch ein Zeichen der Wahrheit des Weisen Messias al-Islam. Aus Burkina Faso schreibt ein Herr, Shenzekrim, wir gingen in ein Dorf zum Tabligh, und als wir dort ankamen,
Wir baten um Erlaubnis. Der Imam sagte, dass einige von uns Beit gemacht haben, aber alle haben nicht Beit gemacht, deswegen machen sie Tabligh, damit auch andere beitreten. Also es gab eine Frage-Antwort-Sitzung statt eine lange Frage-Antwort-Sitzung. Es gab noch offene Fragen und er sagte dann, wenn heute jemand die richtige Lehre des Islams präsentiert, dann seid ihr das und sie sind unermüdlich dabei. Also der Imam sagte zu den Leuten im Dorf, ihr sollt Beit machen, und 73 weitere haben Beit gemacht. Gott öffnet die Herzen der Menschen und befähigt sie, Ahmadiyyat anzunehmen, und das ist die Huld Gottes für die Jamaat. Warum sie die Ahmadiyyat annehmen? Weil sie sich kümmern um die Religion. Sie sitzen die ganze Nacht und hören die Dinge des Glaubens, aber hier hat keiner so viel Zeit. In Indien, Naib Nazir Dawatullah schreibt, Lakhimpur Stadt. Ich kontaktierte dort einen Herrn, Abdul Sattar. Als ich ihn traf, so brach er in Tränen aus. Er sagte, wir wohnten früher in Kiranpur Dorf. Wir haben gut gelebt und vor 12 Jahren haben wir Beit gemacht, und nach dem Beit gab es so viel Verfolgung, dass wir mit Steinen beworfen wurden. Unser Haus wurde mit Steinen beworfen. Und mein Sohn wurde verletzt, der Arm meiner Ehefrau wurde gebrochen, mein ganzes Geschäft ging zugrunde, und wir kamen dann in diese Stadt und leben in diesem kleinen Haus. Aber die Gegner haben uns nicht in Ruhe gelassen und haben die Muslime gegen uns aufgehetzt. Die Leute haben uns drangsaliert, also konnten wir auch keinen Kontakt halten mit der Jamaat. Aber Gott hat uns ein Zeichen der Wahrheit der Jamaat gezeigt, dass die Gegner, die im Bus unterwegs waren und sie hatten einen Unfall mit der Eisenbahn in ihrem Bus, und da sind viele von ihnen ums Leben gekommen bei diesem Unfall, und sie waren teilweise die Menschen zerfetzt, und wir besuchten die Verletzten im Krankenhaus und sie waren sehr beschämt. Ein Maulvi der Stadt hat ihn eingeladen in die Moschee und hat sie aufgefordert, sich zu entschuldigen bei uns. Und nach diesem Unfall gibt es keine Verfolgung mehr und wir hatten keinen Kontakt mit der Jamaat. Und er freute sich sehr über diese Wiederaufnahme des Kontakts. Und diejenigen, die überzeugt sind, dann sind sie auch standhaftig. Aus Kosovo schreibt ein Herr, dass ein Gelehrter war Imam der größten Moschee und auch Professor der Islamwissenschaften und war sehr berühmt. Er hat vor einigen Jahren in einer Radiosendung gegen die Jamaat gesprochen und hatte die Menschen aufgehetzt und verbreitete auch im Internet. Gott hat ihn bestraft. Erst wurde er für schlechte
Aktivitäten aus der Universität entlassen und dann wurde er wegen Veruntreuung angeklagt. Und andere Leute, die Menschen aufwiegelten gegen die Jamaat, sie wurden auch inhaftiert. Und bis heute ist es nicht vorgekommen, dass solche Gelehrte so in Verruf gebracht wurden. Und durch diese Ereignisse wurde der Glaube der Ahmadis dort gestärkt. Ich habe ein Beispiel gegeben aus Indien. Genauso gibt es ein Beispiel, hatte das ganze Dorf Beit genommen, aber durch die Opposition hat das ganze Dorf dann den Glauben aufgegeben, aber ein Herr hat das nicht gemacht und wegen dieser Opposition und Verfolgung starb sein Sohn und die Gegner haben ihm verboten, seinen Sohn auf dem Friedhof zu bestatten und sie haben gesagt, du sollst bereuen, also die Jamaat verlassen. Wenn du das tust, dann darfst du deinen Sohn auf dem Friedhof bestatten. Und also er hat seinen Sohn zu Hause bestattet und als er Kontakt aufnahm und mit der Jamaat und dann hat die ganze Jamaat Beit gemacht und dann fragte man ihn, warum hat er keinen Kontakt aufgenommen oder aufrechterhalten. Er sagte, man hat mir gesagt, das Zentrum der Jamaat bestehe nicht mehr, wurde verlassen, aber trotzdem blieb er aufrecht und standhaft und Gott hat ihn geleitet und hat ihn in der Jamaat erhalten. Alle anderen haben die Jamaat verlassen, aber er hat die Jamaat nicht verlassen. In Elfenbeinküste ein neu beigetretener Ahmadi, ein neuer Ahmadi, schrieb an seine Brüder, dass er Ahmadiyyat angenommen hat und die haben ihm gesagt, sie würden ihn töten, deswegen wenn er nicht bereut, innerhalb von 3 Tagen. Er blieb aber standhaft. Amisab Frankreich schreibt, durch die Gnade Allahs, die MTA hat die Möglichkeit geschaffen, der ganzen Welt die Lehre zu vermitteln. Dafür gibt es ein schönes Erlebnis. Herr Daniel hat Beit gemacht. Er schreibt, vor dem Beit lebt er auf einer Insel, eine Insel von Frankreich. Und wo er wohnte, der Imam hörte meine Khutbah und ich hatte da über den Tod Jesu berichtet und das hat ihn sehr beeindruckt. Der Imam sagte, dass die Jamaat überzeugt ist und hat die Jamaat vorgestellt, die Lehre der Jamaat vorgestellt. Er sagte, beten Sie, dass Gott Ihnen den wahren Weg zeigt. Also Imam hat uns gesagt, wir sollen Informationen einsammeln über die Jamaat. Also haben die angefangen, Informationen zu sammeln in Französisch. Wir erhielten Bücher über den Tod Jesu und die Khutbah konnten wir lesen in Übersetzung und dann habe ich Beit gemacht. Amisab schreibt,
Und der Imam hat Kontakt aufgenommen mit der Jamaat und er hat Bücher erhalten und er hat mit vielen anderen die Jamaat angenommen und ist in die Jamaat eingetreten. Und durch die Khutbah wurde für Tabligh gesorgt. Und das ist die Gnade Allahs, die er uns durch die MTA erweist. Aus Kongo. Ein Herr schreibt über sein Beit. Er besuchte seinen jüngeren Bruder. Er hatte ein Buch in Französisch, wahre Geschichte Jesu. Und ich habe das Buch ausgeliehen und gelesen und Priester darüber gefragt. Und der Priester sagte, du sollst solche Bücher nicht lesen, ohne nachzudenken. Aber als ich das Buch las, wurden mir die Augen eröffnet. Und ich stellte fest, dass mir viele Sachen vorenthalten worden sind. Und mein Bruder war bereits Mitglied und ich fragte ihn, woher hast du das Buch und wer sind diese Leute? Er informierte mich über die Jamaat und dann besuchte ich die Jamaat, also die Missionsgebäude der Jamaat. Und also wir besuchten das Zentrum der Jamaat und dort haben wir die Atmosphäre der Versammlung in Deutschland gesehen und das hat mich vollkommen verwandelt. Und während der Jalsa in Deutschland habe ich dann Beit gemacht. Er sagt, ich bin sehr glücklich und ich weiß, mein Leben hat jetzt einen Zweck und ein Ziel. Nach dem Beit zeigen Leute große Veränderungen in ihrem Verhalten. Ein Herr aus Usbekistan schreibt, nachdem er die Interpretation der Surah Al-Fatiha vom weißen Messias las, hat er angefangen, das Gebet vollkommen anders zu beten, zu verrichten. Viele Dinge verstand ich nicht, aber zum Beispiel das Wort Ihsan wurde erläutert. Der Muballigh aus Kosovo schreibt, dass neue Ahmadis zeigen sehr viel Aufrichtigkeit und Opferbereitschaft. Und ein Herr, der ein Kommunalbeamter ist, hat neben seiner beruflichen Beschäftigung opfert er sehr viel Zeit für die Jamaat und macht Waqf-e Arzi und kontaktiert viele Leute, um sie über die Ahmadiyya zu informieren. Und hatte ein Programm oder eine Veranstaltung gemacht. Während der Veranstaltung fühlte er sich schwach, hatte er quasi einen Schwächeanfall und er ging nach Hause und ließ sich behandeln und kam wieder und setzte seine Arbeit fort. Aus Kongo schreibt der Herr, dass ein Dorfvorsteher sein Schwiegersohn war nicht angemessen und er trank Alkohol und verhielt sich sehr schlecht, beschimpfte ihn und nachdem er Ahmadiyya angenommen hat, hat er zu trinken aufgehört und hat sein Verhalten vollkommen verändert. Und aus Burkina Faso schreibt ein Herr, dass als ich nicht Ahmadi war, hatte es viele Schwierigkeiten und wenn mir ein Kind geboren wurde, starb es kurz nach der Geburt und ich musste dann Heilige oder sogenannte Leute, Heilige besuchen und die verlangten viel Geld und andere Dinge von mir. Aber nachdem ich die Ahmadiyyat angenommen hatte,
stellte ich fest, dass meine Probleme gelöst werden und ich habe jetzt auch ein Kind, das überlebt hat. Und als die Leute, also Maulvis, hörten, dass ich Ahmadi geworden bin, dann fragten sie mich, warum ich den Glauben aufgegeben habe, den ich früher hatte. Ich sagte, wegen dieses Glaubens hat Gott mir ein Kind geschenkt und ich zahle Chanda und ich bekomme das Doppelte zurück von Gott. Und der Weg oder die Art und Weise der Vorfahren war ein Weg des Irrtums und ich habe den wahren Weg eingeschlagen. Ein christlicher Freund hörte im Radio und hat über die Wiederkunft Jesu gefragt, als wir ihn trafen und wir ihm die Fragen beantworteten, und wurde er überzeugt und er sagte, dass die Ansicht der Ahmadiyya Muslim Jamaat richtig ist und der verheißene Messias ein Prophet Gottes war. Und die Wiederkunft Jesu Christi ist durch sein Kommen in Erfüllung gegangen. Er sagte, er hörte die Sendung der Jamaat mit Interesse und an bestimmten Tagen kam er nach Hause, um die Sendung zu hören. Wenn man sucht, dann findet man auch, erreicht man auch Gott. Ein Muballigh aus Bolivien schreibt, ein Priester der Zeugen Jehovas war und er lebt in Bolivien. Ich kontaktierte ihn, um über Christentum mich zu informieren. Er fragte mich über Ahmadiyyat. Ich berichtete ihm über die Lehre der Jamaat. Ich bat ihn, zum Freitagsgebet zu kommen. Und er hat angefangen, regelmäßig zum Freitagsgebet zu kommen. Und nach jedem Freitagsgebet hat man ausführlich mit ihm geredet. Er hatte die Sorge, wenn er in die Jamaat eintreten würde, dann würden die anderen und andere Kirchenmitglieder würden gegen ihn sein. Er hat arabische Bücher auf der Website der Jamaat gelesen und er sagte, er hat die Wahrheit gesucht und jetzt hat er die Wahrheit gefunden und hat Bait gemacht und ist in die Jamaat eingetreten und Mitglied der Jamaat geworden. Also wenn man den Leuten die Botschaft überbringt, dass Herr Kamran Mubashir schreibt aus Australien, wir haben beschlossen, jedes Haus zu besuchen, und als ich da anklopfte, er war sehr wütend und zitterte vor Wut und er sagte, seitdem ihr Muslime in unser Land gekommen seid, ist unser Frieden zerstört worden. Verlasst unser Land. Ihr könnt euch hier nicht integrieren und ihr wollt das nicht. Als er aufgehört hatte zu reden, ich sagte, Sie haben recht, manche Muslime sind so, aber wir haben eine andere Lehre und die lautet Liebe für alle, Hass für keinen. Die Jamaat, egal in welches Land es zieht, dann integriert sich die Jamaat dort. Und unsere Kinder sind in Sportvereinen und Mitglieder in der Bibliothek. Und man hat mit ihm also ausführlich geredet. Also dieser Herr, der wütend war und kurz davor stand anzugreifen,
Er sagte, ich will ein Foto mit dir machen. Und man hat ihn eingeladen, ins Zentrum zu kommen. Und durch die Gnade Allahs, er zeigt sein Herz ist also erweicht für die Lehre der Jamaat. Ein Asylsuchender aus Deutschland, und er schreibt, ich hatte ein Protokoll beim hast du Flyer der Jamaat verteilt? Er hat, ja, das tue ich. An welchen Orten hast du das gemacht? Er sagte und erwähnte einige Orten. An dem Ort habe ich einen Flyer gesehen, und ich habe durch die Tabligh wurde sein Antrag angenommen. Muballigh aus Australien schreibt, manche Jungen sind sehr zögernd und denken, dass was würden die Leute über uns denken? Durch die Gnade Allahs haben sie so viel Kenntnis über die Jamaat-Lehre, und sie zögern jetzt nicht mehr über die Jamaat zu informieren. Es gab eine Veranstaltung mit Khuddam al-Ahmadiyya, und man hat den Khuddam gesagt, sie sollen die Jamaat die T-Shirts anziehen. Ein Khadim sagte, er schämt sich, wenn er so ein T-Shirt anzieht. Ich sagte ihm, du sollst dieses T-Shirt anziehen, und die Leute werden zu uns kommen. Deswegen, also als wir rausgingen in unserem T-Shirt, dann haben die Leute ja angefangen, uns zu fotografieren, und es gab viele Möglichkeiten, mit den Menschen zu reden. Und dieser Khadim sagte, dieses T-Shirt, was wir angezogen hatten, das zeigt, dass der Segen ist mit der Jamaat verbunden, mit dem Namen der Jamaat verbunden. Und durch dieses T-Shirt haben wir die Leute angezogen, haben wir die Aufmerksamkeit der Menschen gewonnen. Gott hat dem feisten Messias offenbart, der feiste Messias erläutert, es wird eine Zeit geben, dass dir geholfen wird und du erkannt wirst. Das ist die Bedeutung von der Offenbarung. Und das wurde dem feisten Messias 1883 offenbart. Damals kannte keiner den feisten Messias al-Islam. Ist das eine Tat des Menschen? Keineswegs. Das ist die Tat Gottes. Er berichtet im Voraus, und er hat das Wissen des Ungesehenen, und sein Zeichen wird sichtbar, dass der feiste Messias bekannt und berühmt wird und die Leute in seine Jamaat eintreten. Der feiste Messias sagt, Gott gibt eine Information oder eine Mitteilung darüber, dass der feiste Messias eines Tages berühmt sein wird, und wir sehen, dass der feiste Messias berühmt wird und sein Name sich verbreitet in der ganzen Welt. Und in vielen Ländern, in 210 Ländern, ist die Botschaft des feisten Messias angekommen. Manche denken, dass diese Zahl der Länder übertrieben wird. Es gibt gar nicht so viele Länder. Es gibt nur 195 Mitglieder der UNO. Sicher, es gibt so viele Mitglieder der UNO, aber es gibt 220 Länder in der Welt,
über ein Spiel hat einer gesagt, dass dieses Spiel wird in 220 Ländern gesehen werden, verfolgt werden. Manche Menschen haben diesen Gedanken. Möge Allah Ta'ala uns in die Lage versetzen, diese Aufgabe zu erfüllen, seine Botschaft zu verbreiten und an die Menschen zu bringen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.